Oh man, ich wollte noch was umstellen, bevor ich... Okay, erwünscht. Falsche Seite, du Idiot. Du auch. Lasst mich hier doch mal durch! Aus dem Weg. Jetzt habe ich dann bald jedes Auto, oder? Was es zu erwischen gibt. Maybe when we're done this job, I'll give her one of the pieces. Wow! Stopp hier. Ich hab wichtige Dinge zu tun! Das ist meine Straße. Das sieht nicht gut aus. Das ist gut geparkt. Yes! Gehen wir sie weg. Wow! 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 Steigen sie wieder in das Auto. Warum bin ich überhaupt... Ausgestattet. Das war nur eine kleine Macht! Der wird so zieht... Ah! Das war... Blöd gelaufen, Ladies! Zuschieß! Guter Sprung! Äh... Nichts sterben. Okay? Was machst du für Breakdance? Okay. Das Auto raucht. Das Auto raucht. Das Auto geht kaputt. Und ich bin tot. Ne? Ich bin Stuntman. Ich kann das. Ähm... Oh no! Komm, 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 komm! Fuck it! Fetzig! Oh my god! Oh, Explosions are over! Vorsicht! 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 Jump! War nur ein Test! Ah! Vorsicht! Oh man! Ich hab noch den... Wieso krieg ich... Der ist mir reingefahren... Okay, jetzt ich... Ja, okay. Vorsicht! Vorsicht! Du Idiot! Das war richtig! Perfekt! Perfekt! Wieso schmeißt du dich auf die Straße? Wolltest du nem... Sicherungsbetrug! Ich hab gar nichts gemacht! Noch! Oh! Na die Stufen! Muss die Freiheit wohl grenzenlos sein! Der macht aber auch kein... Mein Auto! Mein Auto! Mein Auto! Go! Go! Direkt ins Einkaufscenter! Ich komm nicht rein! Ja, absolut. Ich meine... Ich kann Referenzen, wenn du es magst! Hast du versucht, ihn in der Straße zu sprechen, die du ja immer zum Beispiel gehst? Nein, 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 nicht... Nicht... Nicht Straßen rein! Hör auf damit! Bis zum nächsten Mal.